und stammt von einer Band namens Sons of Tarantula, eine deutsche Band wohlgemerkt. Er ist erschienen auf einem Tonträger namens Chor singen macht Spaß. Abhacken. Wenn einer aus der Schnauze stinkt, dann hackt sie ihm die Flinte ab. Beim Kacken blöde Lieder singt, dann hackt sie ihm die Flinte ab. Bescheuert von der Brücke winkt, dann hackt sie ihm die Flinte ab. Beim Kotzen wie eine Oma klingt, hackt ihm sofort die Flinte ab. Refrain, oder Refrain, wie sie in Osten sagen. Hack, hack, hack und ab. Hack, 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 hack ab. Zweite Strophe. Diesen ist der Grenzwert. Wenn einer aus der Pflaume stinkt, dann hackt sie die Titten ab. Beim Pissen wie eine Zündschnur klingt, dann hackt sie die Titten ab. Im Depri vor dein Auto springt, dann hackt sie die Titten ab. Beim Sex nicht deine Pisse trinkt, hackt ihr sofort die Titten ab. Hack, hack, hack und ab. Hack, hack, hack. Hack ab. Dritte Strophe. Ich hab mal einen Kerl gesehen, der konnte auf einem Bein nicht stehen. Das hat mich tierisch aufgeregt, da hab ich ihn gleich durchgesehen. Da ist die Tour von heute besser, ich nehm nen Bein oder nen Messer, entferne nur die wichtigen Teile, das lindert meine Wut ne Weile. Studiofotzen, Ökolotzen, Jungs, die nur im Knien kotzen, Technofucker, schlaue Kacker, Wollpolis und andere Sacker, Reihe bilden, Schnauze zu. Ich war doch nicht, du blöde Kuh. Die Titten und die Flitten raus. Die müssen alle ab. Geht aus. Ja, ganz vielen Dank. Das war's von mir. Hack auf 2010. Abstand. Es gibt jetzt eine kleine Pause zum Crack brauchen und dann kommt der großartige, formidable, leicht angeschlagene, aber wie immer bildschöne Kollege Tom Tonk aus Recklinghausen, glaube ich. Dankeschön.